So, herzlich willkommen zu der ersten Folge GeoGuessr. Ich habe gedacht, weil wir alle momentan nicht raus können, spiele ich einfach eine Runde GeoGuessr, weil das ist etwa so gut wie draussen sein. Wir spielen heute die Switzerland-Map. Ziemlich offensichtlich warum. Wie gesagt, man würde gerne raus, aber man kann nicht. Darum gehe ich jetzt raus für euch. Schade, GeoGuessr, du bist mal gratis gewesen. Gut, wo sind wir da? Sieht nach Bergen aus. So viel weiss ich schon. Was ist das da unten? Wieso ist es da weiss? Sollte da Werbung kommen oder was? Okay, mal schauen. Ob wir etwas finden, was uns hilft. Vielleicht wohnt ja einer von euch gerade da um eine Ecke und denkt sich, oh Mann, ist das blöd. Was, ich komme da nicht auf die Straße. Bin ich da festgesessen oder komme ich da raus? Ich komme da raus. Sehr gut. Vielleicht mal schauen, ob man hier echt schon erkennt, in welchem Kanton wir sind. Nein, die Schweizer sind ja ihre Privatsphäre viel zu wichtig, dass eine Autonummer nicht mehr angezeigt werden. Schon gedacht. So, jetzt sind wir hier auf der Straße. Es sieht nicht so kalt aus. Okay. Da, das sagt uns sicher etwas. Oh, Französisch sprechend. Viona. Das ist. VS ist. Ist das Valais? Wallis. Sieht so aus, hä? Gehen wir mal schauen. Wie heisst der Ort? Das vergessen. Viona. Es sieht nicht. Also, zuerst einmal, hier ist etwa die Sprachgrenze, hier ist Französisch. Das heisst, wir müssen hier irgendwo sein. Dann das zweite, was ich gesehen habe, ist, wir sind nicht mega in den Bergen. Es ist noch relativ. Ja, es ist noch nicht so mega hoch. Und hier sieht es aus, als könnte der Genfersee sein. Und das passt auch, weil hier ist Norden. He? Das heisst, vielleicht irgendwo da. Da, Viona, haben wir es gefunden. Jetzt ist halt die Frage natürlich, ist der hier einfach parkiert oder sind wir wirklich da? Das können wir jetzt gerade herausfinden. Okay, da ist nicht angeschrieben. Rue de Pierrefleur. Ich bin mir sicher, das habe ich richtig ausgesprochen. Sind wir echt gerade? Nein, ist das ein Bahnhof gesehen hier gerade? Nein, oder? Wir sind schon nicht mitten in der Mitte gesehen, oder? Ja, das wär's jetzt, wenn wir das gerade finden. Also, probieren wir es mal weiter. He? Wir sind auf einer geraden Straße, wir fahren Richtung Norden. Also es ist so eine. Jetzt muss ich gleich nochmal schauen. Hoppla. Das ist doch der Zug, hä? Also wir fahren gerade Nord-Süd auf Rue de Pierrefleur und über uns fährt der Zug. So, das ist nicht... das ist aber da fährt er parallel, der Zug. Nord-Süd, aber der Zug fährt so über uns drüber. Oder? Nein? Das ist ziemlich Nord-Süd, oder? Ja. Und der Zug fährt über uns drüber und es hat im Süden einen Kreisel. Das ist jetzt frustrierend, weil es könnte so einfach sein, aber es sieht irgendwie nicht so einfach aus. Sie macht es doch weiter. Da unten nehmen wir. Also gut, wir suchen mal weiter. Wir wissen jetzt, nach was wir suchen. Ich glaube, das nächste ist mal gut, wenn wir herausfinden, in welchem Ort sind wir wirklich. Und für das ist nochmal ein Zug. Nein, das ist kein Zug. Für das müssen wir ein Ortsschild finden. Lausanne-Sion. Das ist in die gleiche Richtung. Wait a minute. Sind wir da oben irgendwo? Wenn Lausanne und Sion in die gleiche Richtung sind, das bringt mir jetzt sehr draus. Weil ich meine, Sion ist da unten und Lausanne ist da und es ist in die gleiche Richtung. Haben wir da irgendwo einen Zug? Ist das ein Zug? Aber die Straße ist nicht genug gerade. Es schreit für mich aber schon Wallis, die ganz gerade Straße. Und es ist ja auch... Also Wallis ist VS und Vaud ist VD. Das hätte jetzt nicht müssen sein. Was natürlich auch könnte sein, ist, dass wir ganz weit da hinten sind. Auf der anderen Seite von beiden sind. Dann ist unsere Straße so und der Zug fährt so drüber. Sind wir echt stehen? Rue de Pierrefleur. Gar nicht so schlecht. Gut. Return to start. Gut, dann sind wir hier oben, oder? Chemin des Brises. Bin mir sicher, das ist schrecklich ausgesprochen. Das Norden ist links. Da. Chemin des Brises. Und jetzt sind wir, glaube ich, hier hinten gesehen, oder? Ja, sind wir, oder? Ja, wir sind. Gut. 5000 Punkte bitte. 3 Meter. Ich kann eigentlich nicht unbedingt auf volle Punktzahl spielen. Aber weil die erste Runde jetzt so gut gelaufen ist, nein, ich will sagen, es wird mega schnell frustrierend, wenn man dann etwas mal nicht findet. Oberhofen in Lengwil. Oh Gott. Erkennen wir da etwas anhand von der Seen vielleicht? Ist das Bodensee? Könnte das sein? Und da irgendwo nehmen wir Sinn. Wie heisst das Dorf? Das ist Schmittenstraße, aber... Hallo? Da erkennt man halt gar nichts.
Langwil, so irgendetwas. Zeigt das, wo wir sind. Engwilen. Ich denke euch sicher. Irgendjemand wohnt da um eine Ecke und denkt sich, was bist denn du für einen, dass du nicht weißt, wo wir sind? Ist es Engwilen? Es ist nicht Engwilen, oder? Ah, da Langwil. So, wir sind bei der Busstation. Was sind die Busstationen? Es keine Busstationen. Da ist der Zug. Das ist auch ein Bus. Ah, warte, wir sind doch bei einer Kirche gesehen, oder? Die sollten wir finden. Da ist die Kirchgemeinde. Storch Oberhofen. Mal schauen. Willkommen im Rössli. Sieht ganz so aus. So, nochmal. Dort ist die Busstation. Das ist die und wir sind etwa hier. Zwischen der Kirche. Eigentlich hier. Etwa hier. 51 Meter weg. Nein, das stimmt nicht. Ah, das ist das die Kirche. Jetzt habe ich... No. Wieso? Das stimmt doch nicht. Ich habe recht. Nervt mich gerade. Reck mich nicht auf. Ah, toll. Das wird schwierig. Wir sind irgendwo. Nein, gut. Mal Abendsdorf. Das ist immer ein guter Weg, um herauszufinden, wo man ist. Dorfrebenstraße. Gut, wir sind schon mal im deutschsprachigen Bereich. Nicht so gut schneller runter. Hätten sie ja auch anschreiben, hä? Gut, wir gehen mal da runter. Schon wieder eine Straße, die ich nicht weiss, wo durch. Aber komme ich da überhaupt hin? Ich komme da hin. Wenn wir einfach mal ab, wo fahren wir da momentan? In den Süden. Das stimmt auch etwa mit der Sonne. Das Gefühl, da kommen wir nicht weiter, oder? Oh, wo bin ich? Hilfe! Zurück zum Start. Gut, aber. Versuchen wir es doch mal hier in dem Fall. Hoffentlich finden wir wieder ein Postauto. Oh, da könnte es etwas geheissen haben, nicht? Wo habe ich das jetzt gesehen? Ah, da komme ich nicht weiter. Na, das habe ich gemeint. Manuel Jammer. Malen tapezieren. 044. Oh, 044 ist was? Ist das Luzern? Ist das Luzern irgendwann? Nein, Luzern ist 031, oder? Das weiss ich gar nicht. Komm, also irgendeine Müller-Gartengestaltung. Steinmauer. Puh. Wie gesagt, das könnte da irgendjemand sein, weil die natürlich nicht immer im gleichen Dorf arbeiten, wie sie auch das Ding sind. Das sieht nach Dorfplatz aus. Da muss doch irgendwo mit angeschrieben sein, wo wir sind. Oh Gott. Wenigstens kann ich mich trösten mit... Ich habe die ganze Punktzahl schon verkackt. Das sieht auch irgendwie nach Gemeindehaus aus, aber ich kann es nicht lesen. Gehen wir mal weiter, suchen wir mal die Autobahn oder so. Da steht Restaurant Felsenhof. Schöfflisdorf. Und ich soll wissen, wo das ist. Ist mich verarschen. Schöfflisdorf. Man sagt, wir sind nicht in Luzern. Wo ist 044? Haben wir irgendjemand helfen? Sind wir da im St. Gallischen irgendwie? Wie heisst es? Schöfflisdorf. Jesus Christ. Schöfflisdorf. Wie bitte? Ich sag's noch 100 Mal. Ich sag's euch. Oh Gott. Appenzell, ey. Was soll ich wissen, wo das ist? Mach mich hässig. Schöfflisdorf. So. Na gut. Oberweningen. Das hilft mir immer noch. Ich weiß immer noch nicht, in welchem Kanton wir sind. Raiffeisen. Oberdorfstraße steht da. Oh Gott. Die kann ich nicht lesen. Nein. Das sieht schlecht aus. Oh. Nein, das ist nur... Da wird nur gezeigt, dass es alles gibt. Eine Spar hat es da. Essebar. Lustig. Oh Gott, wo sind wir? Also Schöfflisdorf, an der Strasse 17. Oder ist das die Hausnummer? 7, 8, 13, 14. Was 17 ist es? 7, 8, 7, 13, 3. Es sieht nicht nach Graubünden aus, für das ist es zu wenig. Da, 17. Uiuiui. Sag's euch, wenn wir das finden, dann bin ich also stolz auf mich. So, 17. Mir heisst Schöffisdorf oder so. Dorf bei Schanis, ja, das sagt etwa alles. Nach Schmerikon. Sind wir im Türkischen, wirklich? Aber ich sehe keinen See, oder? Sind ihr ein See? Nein, ja, kein See. Also es kann nicht gerade am See sein. Aber das 17 sieht einfach zu vielversprechend aus. Darum gebe ich das sehr, sehr ungern auf. nach Maseltrangen, Dorf bei Schanis. Oh Gott. Oberurne, Niederurne, Fischli-Bike, Netztal, Anna-Göldi-Museum, das ist das Glarus, Kantonsspital Glarus Süd, Luchsingen, Betschangen, Lintal und dann kurz da, sind wir echt auf der anderen Seite von diesem Pass. 17 und dann hört es auf. Gehst du nicht weiter, Nummer 17? Das ist sicher die falsche. Ja, die geht da oben noch weiter. Ja, nicht ein wenigen, da sind wir doch schon, da sind wir besser. Dielsdorf, Regensdorf, Schöffisdorf, Schalala.
So, gut. Das hätten wir gewusst. Gefunden. Jetzt haben wir doch hier vorher. Hier ist Raiffeisen. Hier ist die Oberdorfstrasse. Wir sind so gut. Wir sind so gut. Ich sag's euch. Also hier runter. Hier runter. Oh, wo sind wir jetzt zwar durch? Also wir schauen. Wissen wir, wie die Strasse heisst hier? Also das ist die Dorfrebenstrasse. Da ist die Dorfrebenstrasse. Und ist das echt die Bergstrasse? Das könnte sein, hä? Bergstrasse, dann da oben irgendwo. Dann hat es da nochmal zwei kleine Strössli. Das sind die da. Hey, wir sind viel zu gut in diesem Spiel. Das ist gar nicht lustig. So, ich riskiere es. Dankeschön vielmals. 7 Meter. Fuck, sind wir gut. Toll. Einfach nix. Nix ist da, nix ist da. Wir sind unterwegs Richtung Süden. Jesus. Der meint es ernst mit da runterfahren. Was macht der Google-Auto da oben? Wenn ich mich verarsche? Fahrt heim. Oh, komm, ein bisschen schneller. Also da zähle ich nachher also die Kurve nicht. Komm, jetzt musst du langsam etwas hergeben. Jesus Gott, wo könnten wir da sein? Ich habe ein Schild gehabt, ich glaube nicht, dass das wirklich etwas sagt. Nein. Ich schmecke die Zivilisation schon. Ich schmecke sie. Komm, irgendwann taucht sie auf. Ja, fast. Los! Hey, nein, der muss sich verirrt haben. Das kann nicht sein, dass der da extra offen gefahren ist, oder? Du musst mich verarschen. Das habe ich schon gedacht, ich muss wieder offen. Zivilisation. Oh Mann. Das geht auf ewig. Ich dachte, ja, 5 Minuten nimmst du GeoGuessr ein bisschen auf. Schon wieder seit 20 Minuten dran. Dummy hast. So. Ich kann nichts lesen, toll. Aber immerhin schon mal Deutsch. Ich kann wirklich nicht lesen. Das wäre jetzt sau praktisch. Das wäre jetzt so toll, wenn ich da einfach das Wanderschild lesen könnte. Sag mir doch, wo wir sind. Das heißt so les. Ich hoffe, vielleicht erkennen wir hier etwas. Önsingen, Balstel, Kleinlützel, 25 Kilometer. Wir sind in Baselbiet. Wir sind tatsächlich im Baselbiet. Schweiz mobil. Ist das Passwang? Wirklich? Münchenstein. Das ist gerade bei Basel, für die, die es nicht wissen. Also wir sind in Baselbiet, aber wo zur Hölle sind wir? Wo zur Hölle sind wir? Kann man es echt stehen lesen? Das wäre zu schön gewesen. Kur- und Gasthaus Neuhäusli. Ja, fantastisch, aber wo ist das? Ist sowas rest mich auf. Also gut. Wo wollen wir lieber? Also warte, ich komme mal da. In die Region auf jeden Fall. Also wir wissen, Kleinlützel ist da. Önsingen ist doch irgendwo da, oder? Da ist Önsingen. Irgendwo zwischen da und... Was ist jetzt Kleinlützel? Da. Irgendwo da. Ist es echt Speinwil? Wie hat der Laden geheißen? Klosterhof. St. Josef Kapelle. Sonnenrhein. Das ist Erschwil. Restaurant Neuhäusli. Ich bin zu gut in diesem Game. Ich bin zu gut in diesem Game. Aber ich habe euch vorher schon gesagt, ich zähle die Strassen nicht. Aber ich habe das Gefühl, wir müssen irgendwo da sein. Und ich sage jetzt etwa, wir sind da. 180 Meter. Nicht schlecht, richtige Strasse. Kurve nicht zählt. Irgendwo im Nirgendwo. So, letztes hoffen wir für ein bisschen Einfaches. Viskose, Unterletten, Bärhalter, Industriestraße, Böschachstraße. Gut, wir wissen schon mal die Strassennamen, wo wir sind. Also die Kreuzung finden ist relativ einfach. Ich wünschte, ich könnte das lesen. Gebrüder Sieber. Was steht da an? Wittnau. Oh Gott, wo ist Wittnau? Es könnte überall sein. Es könnte wirklich überall sein. Ein Beinwil wieder. No, das ist ein Wittnau suchen wir. Zum Glück ist die Schweiz nicht so groß. Das macht das Ganze natürlich ein bisschen einfacher. Wittnau. Man könnte jetzt natürlich einfach googlen, aber so sind wir nicht. Wittnau. Wieden. Wir suchen mal nach weiter. Da. Appenzell. So da irgendwo. Sollen wir nur noch Wittnau finden? Santis, Stockpark, Wattwil. Wittnau. Wo bist du? Da sind wir schon im Thurgau. Appenzell, Wiesbad. Das kann man nicht einfach irgendwie so, weißt du, irgendwo zu Basel in der Stadt, dann zu Zürich in der Stadt. Dann würde ich es easy finden. Aber nein. Wittnau, irgendwo, im Nirgendwo. Gut, da hat es einen Fluss. Bravo. So, wir suchen nach mehr. Gut, also 9443 Wittnau, das wissen wir jetzt schon mal. Und wir würden gern noch ein bisschen mehr wissen. Black Office. Oh, das sieht nach Autobahn aus. In Wittnau, irgendwo an der Autobahn. Jawohl. Buchs, 33 Kilo. Ich weiss nicht mal, wo Buchs ist. Was soll das? Da ist Buchs. Ist es das, sagst du? Meint er das? Sind wir auf der... Steht das noch? E43. Jawohl. Also Buchs sind 33 Kilometer. Richtig Süden. Da ist Wittnau. Da ist der Bach.
Da ist ein Spirig Sibo. Und wir sind an der Kreuzung von der Industriestraße, Espenstraße, Oberfahrstraße, Gebrüder Weiss. Oh, jetzt bin ich so nah dran gewesen. Ist das echt gar nicht der Bach? Das ist doch schon fast, oder? Jetzt habe ich vergessen, wie die zweite Straße geheißen hat. Industriestraße war die eine gewesen. Wir gehen zurück. Return to start. Wir sind Industriestraße und Böschachstraße. Und er zeigt uns schon die Autobahn. Und Wittnau ist da. Was ist es? Böschachstraße. Die verläuft etwa so. Die müssen wir doch können finden, oder? Birkenstraße. Da Böschachstraße. Und wo ist die Industriestraße? Komm jetzt. Miskose. Alpstraße. Da. Gefunden. Sehr gut. Hey, ja, fürs erste Mal gar nicht so schlecht. Wie viel haben wir geschafft? Da 24.972. 28 Punkte hätten uns gefehlt. Well played. Gut. Ja, das war's gesehen mit GeoGuessr fürs erste Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich glaube, wenn wir jetzt beim ersten Mal fast 25.000 Punkte geschafft haben, dann schaffen wir das vielleicht beim nächsten Mal richtig. Probieren wir es doch. Gut. Ich wünsche euch noch einen guten Tag. Viel Spaß. Like und subscribe, wenn ihr wollt. Schreibt in die Kommentare, was ihr gerne mehr würdet sehen von mir. Sagt es euren Kollegen weiter. Schweizerdeutscher Content ist am Start. Und ciao zusammen.